Vor kurzem habe ich eine Review zu Limbo gemacht, einem Indie-Sidescroller, der erstmalig 2010 für die Xbox 360 erschienen ist. Wer mein Video gesehen hat, der weiß, dass ich von Limbo, seiner Atmosphäre und seinem reduzierten Konzept extrem angetan war. Und es sollte nur 6 Jahre dauern, bis dasselbe Entwicklerstudio hinter Limbo einen geistigen Nachfolger veröffentlicht, der Limbo in nichts nachsteht oder ihn vielleicht sogar übertrifft. Die Rede ist von Inside. Und Inside ist Limbo in vielen Aspekten sehr, sehr ähnlich, schafft es aber trotzdem komplett auf eigenen Beinen zu stehen. So sehr, dass ich zum Beispiel früher überhaupt nicht gewusst habe, dass Inside einen Wegbereiter hatte. Ich habe Inside nämlich früher vor Limbo gespielt. Für diese Review habe ich Inside vor kurzem nochmal gespielt und habe richtig Bock darauf, darüber zu sprechen. Aber bevor es losgeht, ich werde hier über das komplette Spiel sprechen, deshalb an der Stelle hier eine kleine Spoilerwarnung. In Inside spielen wir erneut einen namenlosen Jungen, der einen felsigen Abhang in einem dichten Wald herunterrutscht. Wir bahnen uns unseren Weg durch den Wald und beobachten, wie mysteriöse Männer mit Masken Menschen in einen LKW verladen und uns anschließend jagen und erschießen, wann immer sie uns entdecken. Der Grundton ist hier also schon mal gesetzt, genau wie in Limbo wird es auch hier wieder ziemlich düster. Wir lassen den Wald hinter uns und kommen an einer verlassenen Farm vorbei, in der es nur so vor toten Schweinen wimmelt. Außerdem treffen wir hier auf einen alten Bekannten aus Limbo, nämlich einen der Parasiten, die Lebewesen, an denen sie sich festbeißen, unter ihre Kontrolle bringen und zwingen, unentwegt nach links oder rechts zu laufen. Danach erreichen wir eine Art Stadt, wo wir beobachten, wie die zuvor abtransportierten Menschen scheinbar unter einer Art Hypnose in ein Gebäude geleitet werden. Die Gefangenen bewegen sich dabei irgendwie unnatürlich wie in Trance und werden vor den Augen anderer scheinbar normaler Menschen, die sie beobachten, vorgeführt, fast so, als würde man einem Publikum eine neue Erfindung präsentieren. Auch da fliehen wir wieder vor den Wachen und Hunden und gelangen schließlich in den Untergrund der Stadt, der zu einem großen Teil überflutet zu sein scheint und in dem nur ein paar wenige Wachen patrouillieren. Das Konzept Flucht sollten wir uns im Hinterkopf behalten, weil das wird später in der Geschichte nochmal ziemlich wichtig. Anschließend gelingt es uns, eine Art U-Boot zu kapern, das scheinbar von den Einwohnern der Stadt oder Einrichtung oder was auch immer genutzt wird, um sich in den Tiefen der Welt von Inside fortzubewegen. Hier erwartet uns auch einer meiner Lieblingsmomente aus dem gesamten Spiel. Denn wenn wir mit dem U-Boot diese Holzlatten hier durchbrechen, ertönt ein fast monotoner, bedrückender Sound, der die Mystik der gesamten Szene perfekt einrahmt. Die Kamera zoomt raus und uns wird die unheimliche Tiefe und die Ausdehnung dieser Katakomben erst so richtig bewusst. Wenn ihr mich fragt, dann wäre Playdead, also das Team, das hinter Inside und Limbo steckt, extrem gut darin, so ein gruseliges Unterwasserspiel zu entwickeln. Ich meine, schaut euch doch einfach diese Szene hier mal an und sagt mir, dass ihr nicht damit rechnet, dass jeden Moment etwas tief im Dunkeln, da wo die Scheinwerfer des U-Boots kaum hinreichen, vorbeischwimmt. Gutes Stichwort. Nachdem wir ein paar kleinere Rätsel gelöst haben, um voranzukommen und zu unserem U-Boot zurückkehren, sehen wir gerade so im letzten Moment ein Wesen im Wasser, das schneller wieder verschwindet, als dass wir erkennen könnten, was es war. Das fand ich bei meinem ersten Playthrough schon extrem gruselig und ehrlich gesagt hat sich daran bis heute nichts geändert. Sehr gelungener Jumpscare, ohne dabei über alle Maßen aufs Gaspedal zu treten. Danach benutzen wir das U-Boot, um weiter durch die überfluteten Tiefen der Anlage zu navigieren und gelangen schließlich in eine Mine. Dieser Bereich ist jetzt komplett menschenleer und wir müssen uns extrem tief unterhalb der Stadt befinden. Nach einem längeren Rätsel, in dem wir eine große Gruppe scheinbar gedankenverlorener Minenarbeiter sammeln und fernsteuern müssen und das sich über mehrere Abschnitte erstreckt und echt Spaß macht, gelangen wir zum nächsten Teil unseres Abenteuers, nämlich der Brücke. Schon in der Mine konnten wir die ganze Zeit so ein tiefes, pulsartiges Geräusch hören, das wir aber nie zuordnen konnten. Bis jetzt. Und wem das Spiel bis hierher noch nicht dystopisch genug war, der kommt spätestens jetzt voll auf seine Kosten. In einem scheinbar endlos in die Ferne reichenden Graben tief unterhalb der Stadt wird in regelmäßigen Abständen eine Art gigantische Pulskanone oder sowas abgefeuert, die alles in ihrem Weg, was nicht nied- und nagelfest ist, einfach wegpustet. Einschließlich uns sollten wir unvorsichtig genug sein und in dem Moment, in dem der Puls durch den Graben schießt, nicht irgendwo in Deckung sein. Wir schaffen es, die Brücke zu überwinden und stoßen kurz darauf auf das Wesen, das uns vor kurzem noch im Wasser beobachtet hat. Es handelt sich allem Anschein nach um ein kleines Mädchen mit langen schwarzen Haaren, das an Kabel angeschlossen ist und regungslos in einem Wassertank treibt.
Anschließend sind wir gezwungen, in genau diesen Wassertank zu tauchen, um voranzukommen. Kaum sind wir an dem Mädchen vorbeigetaucht, reißt es sich plötzlich von den Kabeln los und nimmt die Verfolgung auf. Mehrere Male schaffen wir es gerade so, ihrem Griff zu entkommen, aber sollte sie uns erwischen, zieht sie uns in die Tiefe und ertränkt uns. Kurz darauf gelingt es uns fast aus dem Wasserbecken zu fliehen, in dem das Mädchen ihr Unwesen treibt. Doch dann stürzen wir im letzten Moment doch noch ins Wasser, geraten in den Griff des Mädchens und werden langsam und qualvoll immer tiefer und tiefer in die Dunkelheit heruntergezogen. Was zuerst wie eine weitere lange Todes-Cutscene wirkt, ist diesmal tatsächlich Teil der Story. Denn während wir dabei zuschauen müssen, wie unser Charakter ertrinkt, schließt das Mädchen, das uns während des Tauchgangs fast mütterlich in den Armen hält, an ein Kabel an, nicht unähnlich dem, an dem sie selbst vorher angeschlossen war. Dann lässt das Mädchen uns allein und wir sinken regungslos noch tiefer hinab bis zu einer Tiefe, in der sogar schon Fische herumschwimmen. Dann kommt die große Überraschung, was auch immer das Mädchen mit uns gemacht hat. Es hat dafür gesorgt, dass wir ab sofort unter Wasser atmen können. Ab sofort bewegen wir uns also ohne U-Boot weiter durch unter Wasser stehende Büros und Maschinenteile, bis wir uns schließlich nach langer Zeit in der Unterwelt langsam wieder einen Weg nach oben bahnen. Dort geraten wir in eine Forschungsabteilung, in der scheinbar Experimente mit Wasser und der Schwerkraft durchgeführt werden. Zum ersten Mal seit unserem Abstieg in die Mine stoßen wir auch wieder auf andere normale Menschen, Gefangene, die wie Güter von einem Gabelstapler abtransportiert werden, während ein Erwachsener und ein Kind dabei zusehen. Nach weiteren Schwerkraft-Wasserrätseln gelangen wir zu einem großen Fenster, von dem aus wir den Eingang eines großen Gebäudekomplexes aussehen können, in den aufgeregte Menschen hineinlaufen. Wir verschaffen uns unbemerkt Zugang zu dem Gebäude und gelangen jetzt in eine noch intakte Forschungsstation mit Laboren, Büros und Schreibtischen. Dutzende erwachsene Menschen, die unseren Charakter zwar teilweise bemerken, sich aber überhaupt nicht um ihn kümmern, drücken interessiert und gefesselt ihre Gesichter gegen die Scheiben eines gewaltigen Tanks, in den wir selbst nicht hineinschauen können. Über Umwege gelingt es uns dann selbst in diesen Tank hineingesogen zu werden. In der Mitte des Wassertanks, genau wie das Mädchen zuvor, befindet sich ein Wesen, das an mehrere dicke Kabel und Vorrichtungen angeschlossen ist und das aus einer Ansammlung von menschlichen Armen, Beinen, Köpfen und Fleisch besteht. In dem Tank können wir nichts anderes tun, als herumschwimmen und die Kabel, die das Wesen an Ort und Stelle halten, eins nach dem anderen abzuziehen. Immer wenn wir ein Kabel abgezogen haben, greift das Wesen mit einem seiner vielen Arme nach uns. Und gerade als wir es fast geschafft haben, alle Kabel von dem Wesen zu entfernen, wird unser Charakter gepackt und gewaltsam in die Masse hineingezogen. Jetzt beginnt die wohl heftigste Actionsequenz, die wir in diesem Spiel und auch in Limbo gesehen haben. Von dem Geschöpf absorbiert erlangen wir schlagartig die Kontrolle über es und können uns ab jetzt frei in dem Tank bewegen. Ausgestattet mit einer scheinbar gewaltigen Kraft schaffen wir es, das dicke Beobachtungsglas des Tanks zu zerbrechen und aus unserem Gefängnis zu fliehen, während Wissenschaftler und Forscher schreiend das Weite suchen. Was folgt, ist eine absurde Ausbruchssequenz, in der wir das Wesen durch Bürokomplexe und Labore bewegen, begleitet nur von dem Splittern von Glas, den Schreien der Angestellten, dem Bersten von Beton, wenn wir wie ein Rambock durch die Wände preschen, und dem Wimmern und Wehklagen des Wesens, das uns absorbiert hat und das scheinbar ein grausames Forschungsprojekt war, in dem mehrere Menschen zu einer Masse fusioniert wurden. Wir machen das, was wir schon die ganze Zeit während des Spiels gemacht haben, und das ist fliehen. Aber anstatt wie bisher verwundbar, langsam und schwach zu sein, sind wir jetzt eine Naturgewalt, vor der erwachsene Angestellte der Einrichtung schreiend davonlaufen oder sich verstecken. Und auch wenn wir jetzt beinahe unbesiegbar sind und keine Vorsicht mehr walten lassen müssen, um zu überleben, finde ich die Szene trotzdem immer ein bisschen traurig. Wir sind jetzt das stärkste Wesen in dem gesamten Gebäudekomplex, vielleicht sogar im ganzen Spiel, und trotzdem laufen wir nur davon, sind nur auf der Suche nach einem Weg nach draußen und ächzen und stöhnen dabei, als würden wir furchtbare Qualen leiden. Trotz unserer Übermacht sind wir an manchen Stellen auf Hilfe angewiesen und die liefern uns ein paar wenige Menschen in der Anlage, die nicht vor uns davonlaufen. Es gelingt uns schließlich, aus der Anlage auszubrechen. Wir rollen einen steilen, felsigen Waldhang hinab und bleiben am Ufer eines Sees in einem Lichtstrahl regungslos liegen. Inside behandelt Themen wie Kontrolle, Entmenschlichung, Technologie, Macht, Angst und was Freiheit bedeutet. Was auch immer die führende Elite in der Welt von Inside macht, unser Spielcharakter ist von Anfang an ein störender Faktor darin, den es entweder zu fangen oder zu beseitigen gilt. Ich finde auf einer Metaebene die Frage spannend, wer hier überhaupt Kontrolle über wen hat. Wir steuern den Jungen durch unseren Controller. Dieser wiederum übernimmt im Spiel die Kontrolle über andere Figuren, die teilweise sogar wiederum die Kontrolle über jemanden erlangen.
Das große Finale von Inside wirkt fast so, als hätte uns unser ganzer Weg genau zu dem Tank geführt, in dem das Wesen von den Wissenschaftlern festgehalten wird. Das wirft die Frage auf, ob wir als Spieler nicht von Anfang an von diesem Wesen in unseren Handlungen beeinflusst und kontrolliert worden sind, nur um es zu befreien. Wenn wir die Kreatur von den Kabeln befreien, dann wirkt es ja immerhin so, als ob sie es kaum erwarten kann, uns endlich in sich aufzunehmen, so wie sie nach uns greift. Als ob sie schon sehr, sehr lange Zeit auf uns gewartet hat. Gefühlt die Hälfte der Welt von Inside liegt unter Wasser. Büros, Fabriken und Laborräume sind für normale Menschen unzugänglich geworden, es sei denn, sie bewegen sich mit U-Booten darin fort. Das einzige Wesen, das diese Unterwelt zu beherrschen scheint, ist das Mädchen, das uns später die Fähigkeit verleiht, unter Wasser zu atmen. Wie sie da so an Kabel angeschlossen ist, wirkt auch sie wie ein Testobjekt der Menschen, vielleicht eine Vorstufe zu dem Wesen, das wir am Ende finden. Vielleicht ist ein Experiment mit dem Mädchen schiefgegangen und hat dafür gesorgt, dass die Forschungsstation der Elite überflutet wurde und sie ihre Forschung woanders fortsetzen mussten. Immerhin wirken die Forschungseinrichtungen am Ende des Spiels ziemlich neu und steril. Das Secret Ending ist auch sehr spannend für die Interpretation. Im Laufe des Spiels haben wir die Möglichkeit, 13 versteckte Orbs zu finden und diese auszuschalten bzw. zu zerstören. Danach können wir im Maisfeld kurz vor der Farm am Anfang des Spiels ein verstecktes, unterirdisches und verlassenes Areal betreten, in dem wir einen großen Stecker finden. Wenn wir mit großer Anstrengung diesen Stecker ziehen, fliegen Funken, die Lichter gehen aus und unser Charakter lässt plötzlich den Kopf hängen, genau wie die verschleppten Menschen, und lässt sich nicht mehr bewegen. Das Bild blendet zu schwarz. In diesem Secret Ending scheinen wir also schon, bevor wir überhaupt die Forschungseinrichtung betreten, die Kontrolle, die von welcher Macht auch immer auf unseren Charakter ausgeübt wird, zu kappen, um gar nicht erst in dieses perfide Spiel hineingezogen zu werden. Während unserer Flucht aus der Forschungsanlage stürzen wir in einen Raum, in dem ein Miniaturmodell des Berghangs aufgebaut ist, den wir nach unserem Ausbruch herunterstürzen. Mit dem See und dem Lichtstrahl und allem drum und dran. War unsere Flucht vorherbestimmt? Vielleicht sogar geplant? Was wir im echten Spiel für einen Sonnenstrahl halten könnten, könnte auch genauso gut ein riesiger Scheinwerfer sein. Ist die Welt von Inside nur ein einziges riesiges Experiment in sich? Befinden wir uns in einer noch viel größeren Anlage? Vielleicht einer Art Kuppel, so wie in Tribute von Panem? Keine dieser Fragen wird je aufgeklärt und bewusst im Dunkeln gelassen. Ich finde, aufgrund des Umfangs der Welt ist Inside nochmal deutlich schwieriger zu interpretieren als Limbo. Bessere Erklärungsansätze kriege ich, glaube ich, nicht hin, aber dazu gibt es Dutzende andere Videos auf YouTube, die ich euch sehr ans Herz legen kann, wenn ihr mehr über die Lore von Inside erfahren wollt. Außerdem gibt es auch einige Videos, die versuchen, eine Brücke zwischen der Lore von Limbo und Inside zu schlagen, und auch wenn davon vieles vielleicht an den Haaren herbeigezogen wirkt, ist es trotzdem spannend, sich das zumindest mal anzuschauen. Was Inside in meinen Augen nahbarer und greifbarer macht als Limbo, ist die fortgeschrittene Optik. Dadurch, dass wir hier viel mehr von der dystopischen, kranken und kaputten Welt um uns herum sehen können, ist die Immersion deutlich größer, als sie es bei Limbo noch war. Der Nebel, der in der Luft hängt, die überfluteten Gänge und Katakomben, Gebäude und Anlagen in den Tiefen der Welt, Strukturen, Komplexe und Anlagen, die so unwirklich groß und lebensfeindlich aussehen, dass sie uns ein Gefühl von Megalophobie vermitteln. Auch das Verhalten unseres Charakters, der jetzt die Arme um sich legt, wenn ihm kalt wird oder sich automatisch duckt und sich leise bewegt, wann immer Feinde in der Nähe sind, trägt zu einer sehr hohen Immersion bei und fühlt sich inmitten dieser verrückten Welt, in der verschleppte und gehirngewaschene Menschen sich wie Marionetten bewegen und in der riesige Maschinen an nahezu jeder Ecke zu finden sind, ungewohnt menschlich an. Was das Sounddesign angeht, liegt Inside hier im Vergleich zu Limbo nochmal eine Schippe drauf, aber in keinem Fall so, dass es sich fehl am Platz oder überladen anfühlt. Das unheilvolle Dröhnen in den überfluteten Bereichen der Stadt, die Pulskanone, die schon in der Mine zu hören ist, der Hall unserer Schritte, wenn wir uns durch diese unendlich wirkenden Hallen und Gänge bewegen, das alles reicht vollkommen aus, um die Welt, die wir sehen, noch besser zu fühlen, zumindest immer dann, wenn es nötig ist. Ansonsten ist Inside genau wie Limbo ein sehr stilles Spiel, das Ruhe bewusst zulässt, nur um im richtigen Moment akustisch zu zeigen, was es kann. Wie schon in meiner Review zu Limbo gesagt, spielen sich beide Spiele sehr ähnlich. Auch hier haben wir wieder einen Sidescroller, wenn auch diesmal mit einer aufgehübschten, polygonartigen 3D-Optik, wo sich die Kamera auch mal neigt, um uns mehr von der Umgebung zu zeigen und in dem wir nur nach links und rechts laufen und springen können. Auch das Ausführen von einfachen Aktionen wie Objekte verschieben, klettern oder Tore öffnen ist hier natürlich wieder machbar. Eine neue Mechanik stellen die Fernsteuerungshelme dar, die wir überall im Spiel verteilt finden.
Sie erlauben es uns, Kontrolle über willen- und leblos wirkende Menschen zu übernehmen und diese ganz nach unserem Belieben zu bewegen. Dabei können die ferngesteuerten Figuren genau das, was unser Hauptcharakter auch kann, was für ein paar coole, verschachtelte Rätsel sorgt. Ich finde es witzig, dass wir selbst quasi in Inside die Rolle der Parasitenwürmer aus Limbo übernehmen, indem wir es jetzt sind, die die Bewegung anderer Lebewesen steuern können. Einen relativ großen Teil macht die Fortbewegung mit dem U-Boot aus, die in den beiden Spielen völlig neu ist und sich ziemlich flüssig und intuitiv anfühlt. Manche Rätsel lassen sich zum Beispiel nur mit dem U-Boot überwinden und sorgen für eine willkommene und gelungene Abwechslung, die sich extrem gut ins Worldbuilding einfügt. Auch hier beweist Playdead mal wieder, dass es keine Tastenkombinationen, Skill-Trees oder Spezialattacken braucht, um eine spannende Gaming-Experience zu haben. Einen großen Teil machen in Inside auch wieder die Rätsel aus. Und im Gegensatz zu Limbo hatte ich diesmal auch beim ersten Playthrough nie Probleme damit, sie zu lösen. Ich glaube, das liegt daran, dass die Rätsel hier irgendwie mehr straightforward sind als die bei Limbo. Hier gibt es insgesamt weniger Mechanics, die uns zwingen, um die Ecke zu denken. Alles, was wir für die Lösung eines Rätsels benötigen, finden wir in der Regel in der näheren Umgebung. Die einzige Ausnahme stellt hier das Rätsel in der Mine dar, in dem wir aus unterschiedlichen Arealen eine bestimmte Anzahl NPCs einsammeln müssen. Aber das fühlt sich an keiner Stelle wie ein Roadblock an, weil wir von alleine auf die Lösung des Rätsels kommen, je mehr wir uns durch die Mine bewegen. Außerdem hat uns das Spiel zuvor alle Mechanics beigebracht, die wir kennen müssen, um voranzukommen. Beispielsweise, dass eine Gruppe NPCs uns über einen Abgrund werfen kann oder dass sie uns folgt, in welche Richtung wir auch immer gehen und dabei sogar Objekte bewegen kann. Alles in allem habe ich das Gefühl, dass Playdead bei Inside mehr auf Story und Worldbuilding gesetzt hat, als auf komplizierte und verschachtelte Rätsel. Eine Entscheidung, die ich persönlich sehr begrüße. Ganz egal, was am Ende in der Geschichte wahr oder falsch ist, Inside ist und bleibt für mich eines dieser Spiele, die ich immer wieder spielen könnte. Ich liebe das flüssige und intuitive Gameplay, den nihilistischen, heruntergekommenen und gleichzeitig futuristischen Look der Welt und die Geschichte, so undurchsichtig sie auch sein mag. Auch den Fokus auf Story und Worldbuilding finde ich hier durchweg gelungen. Playdead versteht sich wirklich darauf, dystopische Welten zu erschaffen, die im Gedächtnis bleiben. Wie sagt man so schön, Limbo ist gelaufen, damit Inside rennen konnte. Und hier gibt es am Ende noch eine Zusatzinfo, die spannend für alle sein wird, denen die beiden Spiele von Playdead genauso gut gefallen haben wie mir. Denn laut Website arbeitet das Team aktuell an seinem dritten Projekt, einem Third-Person-Science-Fiction-Abenteuer, das in einem entlegenen Winkel des Universums spielen soll. Der Screenshot auf der Website lässt schon mal erahnen, dass sich Playdead wieder eines ähnlichen Stils bedienen wird wie bei Inside. Die Entwicklung hat laut Wikipedia in 2017 schon begonnen. Jetzt, 9 Jahre später, können wir also langsam aber sicher damit rechnen, dass wir nicht mehr allzu lange auf News warten müssen. Wo auch immer die Reise hingeht, ich bin zuversichtlich, dass Playdead es auch diesmal wieder schaffen wird, ein spezielles und herausragendes Spiel zu erschaffen, das uns erneut in eine graue und dystopische Welt entführt, in der wir aber Gott sei Dank für eine Weile nur zu Gast sind. Das war's mit meiner Review zu Inside. Was ist eure Interpretation der Geschichte? Und seid ihr eher Team Limbo oder Team Inside? Schreibt's mir gern in die Kommentare. Schaut euch auch unbedingt noch die Review zu Limbo an, falls ihr das noch nicht getan habt, und abonniert den Kanal für weitere Reviews zu Spielen, Büchern, Serien und Filmen. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.